Dann wollen wir mal loslegen. Lulu, Check 1. Check 1, drei Werke sind startklar. Check 2, was war das schon wieder gewesen? Ah ja, haben wir genügend Benzin? Du meinst, ob wir genügend Kerosin haben? Ja, haben wir. Check. Gut. Und Check 3, Passagiere haben wir ja keine. Gut, dann kannst du dem Tower Bescheid geben, dass wir losfahren. Hallo, da ist Lulu, ich meine Luana Sommer. Bitte Startfreigabe für Boeing 747. Verstanden, Start ist freigegeben, aber bitte, Ladies, da der erste in die Luft einfahren, nicht so wie das letzte Mal. Ja, wir haben es nicht vergessen. Als wüssten wir nicht, wie man so ein Flugzeug fliegt. Also ich meine, das wissen wir auch nicht. Wir kennen nur die Anleitung für Kleinflugzeuge. Ja, kann ich etwas dafür, wenn der Typ nicht lesen kann und uns so eine große Maschine gibt? Ja, hast recht. Wie war das jetzt gewesen mit dem RDW fahren? Welchen Knopf muss ich drücken? Ja, probierst einfach mal, einen von denen wird es dann schon sein. Gut, probieren geht über studieren. Und, wie fliegt sich so? Wieso fragst du mich das? Du fliegst doch. Ich suche immer noch den Knopf. Ja, und wer fliegt die Maschine denn? Ah, da habe ich ihn gefunden. Du, Lulu? Ja? Hast du eigentlich Koordinaten eingegeben? Du hast so eine Koordinate ins Navi gegeben. Das Teil hat ein Navi. Lulu, ich glaube, wir müssen da lang. Nein, ich glaube, es macht keinen Sinn, wir müssen auf die andere Seite. Nein, aber ich will nach dort hin. Also gut, dann fliegen wir halt dort hin. Oder ist doch die andere Richtung gewesen? Lulu, was hast du gemacht? Ich habe gar nichts gemacht. Irgendwie sinken wir. Und warum blinkt die Feuerlampe? Welchen Knopf hast du gedrückt? Ja, der Triebwerk off. Nein, Lulu, du hast nicht die Räder eingefahren. Du hast das Triebwerk ausgemacht. Ups, dann war es der falsch gewesen. Ah nein. Und was machen wir jetzt? Schreien. Ah! Lala? Ja. Wo sind wir? Keine Ahnung. Überall mein Nagel tut weh. Ja, meine sind auch abgebrochen. Was machen wir jetzt? Schau mal einen Koffer. Oh, super, dann können wir uns endlich umziehen. Ja, wirklich. Männerkleider. Je, XXXL. Was machen wir jetzt? Komm, wir gehen weiter. Nicht so lange laufen, nicht so wie gestern. Ja, aber irgendwie müssen wir da rausfinden. Lala? Nicht passiert. Oh. Ich glaube, wir brauchen Hilfe. Wir kommen da nie allein raus. Ich glaube ich auch. Wenn du uns helfen willst, da rauszufinden, dann melde dich an für Sola 2020 und meister mit uns das Abenteuer.